Sehr schön. Hier vorne der lebende Lachsack. Also packen, so nichts überlassen wir den Zufall. Was euch angeht, bei uns, mehr oder weniger alles zufällig. Wir sehen euch sowieso gerade nicht. Komplett geblendet, aber die jungen, hübschen Damen in der ersten Reihe. Die sehen, was wir hier haben. Die Damen in der ersten Reihe. Da hast du was falsch verstanden. Also, ganz wichtig, wer hat uns noch nicht gesehen oder gehört? Herzlichen Glückwunsch. Ja, es sind einige viele dabei. Das ist schön, dann können wir alle als Witze wieder erzählen. Und ganz wichtig ist natürlich, wir werden uns gleich vorstellen, wenn es losgeht. Dabei nehmen wir eine total lächerliche Pose ein. Danke. Ich glaube, manche finden die auch erotisch, aber ich habe mir die bei der Tanzkuhl abgeguckt. Und das ist die Stelle für euch, in ekstatischen Dubel zu geraten. Irgendwas, ja, ekstase. Ja, das ist schon die schlechte. Ja, ja. Ich sehe euch zwar nicht, aber es hört sich gut an. Ich glaube, da werden Haare gerauft, irgendwie sowas. Ja, schmeißt die Kindleine in die Lunge, klatsch, schreit irgendwas voller Inbrunst und ekstase. Und, ähm, ja, sieht gut aus bei uns, Karot? Sieht gut aus. Ja, alles gut? Wir können einfach... Also, ihr wisst auch Bescheid. Ich zähl mal kurz. Wir machen eine Generalprobe. Ich zähl auf drei und dann macht ihr ein ekstasisches Geräusch. Wie auch immer das bei euch ausgehen mag. Ich weiß es nicht. Also, Achtung. Eins, zwei, drei. Sie sind in Ekstase. Ja, ich glaube, so können wir beginnen. Das funktioniert. Also, ihr wisst Bescheid. Ihr auch? Ihr wisst ja auch Bescheid. Wollen wir nicht mal zu viert? Ach, ich... Vorprogramm geht weiter. Es kann vorkommen, eben reiche Gäste, dass wir auch Sauf-Lieder, Trink-Lieder oder Lieder gegen den Durden spielen. Ihr hört es, einige Eingeweihte sind unter euch. Dann reißen wir die Arme gegen den Himmel. Das ist das Dunkle da oben irgendwo. Und ihr ruft Hurra, na, endlich. Auch das werden wir im Vorprogramm einmal üben. Also, ein Sauf-Lie. Hurra, na, endlich. Ja, einige suchen noch die Arme, aber... Es wird. Nein, nicht mehr nach. Ich meine den Himmel, der so schlecht zu sehen ist. Jetzt bin ich vertüdet. Ah, Domacino ist da. Wir stellen uns vor. Für euch, so die ehrenreiche Gäste, folgt zum Kaltenberg, zum Gereiste aus den bäuerlichen Umlanden wie München. Völlig egal, wo ihr herkommt, übrig gebliebene von gestern. Anspruchsvolle. Anspruchslose. Für euch auf der Bühne begrüßt mit extatischem Jubel. Die Gruppe, die Streuner. Die Gruppe, die Streuner. Und die Gruppe, wenn du das gedacht hast, ist eine Zeit, die... Und da, endlich. Da, wollen wir mit Tag auf sein, bringt doch mein volles Gas. Jeder will nicht vom besten Bein, alles. Und die Hände, alle meine Liebes, haben wir immer so der Himmel. Schecken voll Leide, nur immer immer mehr. Schecken voll Leide, nur immer immer mehr. Und die Hände, die kleine Saufau. Die Gäste, die Gäste, die Schwarzbäste, streißen wir zum Fetzel. Und das ist ein Schlaf. Hey! Alle meine Liebes, haben wir immer so der Himmel. Schecken voll Leide, nur immer immer mehr. Schecken voll Leide, nur immer mehr. Hülle, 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 komm ich mir auf dein Bauch und bin zu klein Sauf dir einen Riss nach mir, so sollst du sein Alles meine Leben, sag ich mal, Sonne, Hülle Schenken voll ein, nur noch noch mehr Schenken voll ein, nur noch mehr Sauf dir ein Künstler, das kostet nicht das Seh So trauert geil, wenn ich nach der Welt, das ist der Welt Alles meine Leben, sag ich mal, Sonne, Hülle Schenken voll ein, nur noch mehr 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 Wer weiß auf die Mädchen, guckst du schon nicht Bescheid Der ist auf die Gläser leer und fragt's daran, dass alles hält Alle meine Leben, sag ich mal, Sonne, Hülle Schenken voll ein, nur noch mal mehr Schenken voll ein, nur noch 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 mehr Schenk vor Leid und Rimm und Rimm und Rimm und Rimm und Rimm und Rimm und Rimm.